Ich begrüße dich ganz herzlich, ganz lieb, dass da hinkommen seid. Wir wollten am Kader von einer kleinen Zeremonie wohlverdienten Zertifikat überreichen, der heute dafür so ein dicke Merci. Ist angeschrieben gehabt für Babysitterkuren, die wir seit einer Reihe von Jahren heute zu Schöffling organisieren, über diesen Service von der Chancengleichheit, was der Madame Lippert, die aber im Moment am Krankenschein hast, du findet kann. Hier sind das ganz flott, dass der ist angeschrieben hat, 35 jugendliche Jungleute, jungen, meistens Damen, gesehen ist, soweit zur Chancengleichheit, meistens Damen, Jungdamen, das ist ganz flott, weil der die Möglichkeit kriegt, und dafür machen wir das ja auch, für Grundkenntnisse aus kompetenter Hand unzueignen, für eben Babysitting zu machen, den Umgang mit kleinen Kindern. Das ja etwas ganz Flottes, aber etwas ganz Verantwortungsvolles, wo ihn das nicht einfach so kann machen, aber wo es schon gut ist, von den verschiedenen Regeln beherzigt, dann dafür so mehr auch als Initiative Lebensumfang in dicke Merci, dass sie mit ihrer Kompetenz, mit ihren Formatrissen sich bereit erklärt haben, die Kuren aufzuhalten. Madame Martin Blasius und Madame Betty Krombach, die heute nicht können hier sein, aber Madame Martha Lager sei. Und dafür auch Merci, dass ihr den Abend auch hier seid. Sie haben die Kurse gehalten, 2x8 Stunden, nee, 2x4 Stunden auf Französisch und 2x4 Stunden auf Lützeburg an dem Monat März und April. Wie gesagt, eine Flottaufgabe, eine verantwortungsvolle Aufgabe, da kriegt Relationen mit kleinen Kindern, wo es wichtig ist, sie richtig umzupacken. Und da hat ja die verschiedenen Vollen oder ein bisschen bereiert, Development vom Kind, Hygiene am Kader vom Babysitting, das ist wichtig, die Ernährung für die Babys, für die kleinen Kinder, das ist wichtig, dann noch die Spieler für die Kinder in den verschiedenen Alteren, auch das ist nicht evident, alle Alter sind ähnlich, bloß in Spieler ähnlich, aber auch die Stelle, was ist wichtig, weil auch, wenn jemand so ein kleines Baby oder ein kleines Kind länger ist, an Kant kriegt mal irgendetwas aus, ich muss ja auch wissen, dass er nicht panikieren muss, mit das sehen oder soll, mit das er dann treu soll behalten und auch die richtigen Schritte an Griffe, Handgriffe machen, für eben dem Kant dann noch zu helfen. Aber dann noch wichtig, Recht dran, auch Pflichten vom Babysitter vis-à-vis von Kanner, worauf vis-à-vis von den Eltern, die ich ihr Kanner uvertrauen. Ich meine, es war auch alles wichtig, dass da an den Kuren alles das mitkriegt, an die Initiative Lebensumfang, dass das ermöglicht, für die verschiedenen Themen auch zu berühren. Wir sagen nicht merci, dass das gemacht hat. Wie gesagt, Umgang mit kleinen Kindern, Relation mit kleinen Kindern, Responsabilität vis-à-vis von kleinen Kindern, als etwas Flottes, das der Sto engagiert, das ist wichtig und tut ja dann auch den angenehmen Nebeneffekt, weil ja eine Win-Win-Situation ist, wie ihr schon seht, auch für euch, weil der etwas wäscht, oder für die Eltern, die dann eine Person haben, die kann nach ihre Kinder gucken, was die Eltern mal etwas für und nicht können, da sind. Und auf der anderen Seite ist das ja auch ein angenehmer Nebeneffekt, dass ihr dann noch ein kleines Taschengeld könnt verdienen, weil an der Regel bezahlen die Eltern nicht, oder noch von der hier kann Betreiben geht, sodass dann am Endeffekt für ihn etwas davon nicht. Ich meine, wichtig an unserer Gesellschaft von heute ist, dass es Jungleute gibt, die das machen, weil als Gesellschaft eben sich so entwickelt, dass auch die Eltern heinz ja, auch nach hier Privatsphäre 100 auch vielleicht mal sich von ihren Kindern müssen oder sollen noch mal lesen und trennen, für dann auch das können zu machen. Und dann wissen sie, dass sie das auch können machen, weil sie eine Person haben, die noch ihre Kinder dann da guckt. Voilà, das die Provier, die ich wollte sagen.
Il y avait deux types de formation au niveau des langues. Donc, un groupe en langue luxembourgeoise, et je viens de parler en langue luxembourgeoise maintenant pendant un certain temps, mais puisqu'il y avait aussi un cours ou deux cours même pour un groupe en langue française, j'essaie aussi de continuer un peu en langue française. Je ne vais pas répéter tout ce que je viens de dire, mais quand même, oui, mon cher ami Paul, il fait quand même, oui, peut-être qu'il a raison, je me perds toujours dans mes discours, mais ce n'est pas grave. J'essaie quand même d'être bref, simplement pour vous remercier de vous avoir inscrit dans nos cours de formation babysitting que nous, en tant que commune Chifflange, organise depuis quelques années en collaboration étroite avec la SBL Initiative Levenzuffang, qui est un partenaire très compétent dans ce domaine. Et on remercie Madame Blasius, Madame Krombach et Madame Lage qui est présente ce soir. On vous remercie pour cette collaboration qui est très fructueuse depuis un certain temps. Mais remercie aussi à notre service à l'égalité des chances avec notre Madame Niki Lippert qui ne peut être parmi nous ce soir parce qu'elle est en congé de maladie. On l'excuse. Mais je crois que c'est une bonne initiative parce que les cours ou la formation de babysitting vous donnent l'occasion de vous familiariser un peu avec les besoins, avec les petits-enfants, avec les bébés, connaître un peu le comportement des bébés, les relations avec les petits-enfants. Et pendant la formation, vous avez traité un certain nombre de sujets qui sont tous importants. La prise en charge de bébés et de petits-enfants, l'hygiène dans le cadre du babysitting, l'alimentation pour les bébés et les petits-enfants, les jeux pour enfants des différents groupes d'âge, le premier secours chez les enfants qui est très important, mais aussi les droits et les devoirs du babysitter vis-à-vis du bébé, de l'enfant, mais aussi de ses parents. Je crois que c'est une tâche très noble qui a aussi une grande responsabilité qu'il faut assumer en faisant du babysitting. Il faut savoir que les personnes vous font confiance, hein, qui vous donnent en vos mains leurs enfants pour se libérer un peu de leurs enfants. Et là, vous avez une grande et respectueuse tâche avec une grande responsabilité. C'est pour ça qu'il est important dans notre société d'aujourd'hui qu'il y a des personnes, des jeunes comme vous, qui veulent exercer ce babysitting, ce qui est bénéfique pour les parents, mais qui est aussi bénéfique pour vous, pour deux raisons. Une fois, parce que vous connaissez et vous pouvez vous familiariser avec les petits-enfants d'un côté, et de l'autre côté, vous pouvez aussi gagner un peu d'argent, qui est toujours la bienvenue. Donc, encore une fois, merci pour vous avoir inscrit dans ces cours et on vous souhaite bonne chance dans vos activités dans le cadre du babysitting dans les semaines, dans les mois, dans les années à venir. Et maintenant, vous aurez droit à votre diplôme ou votre certificat bien mérité. Merci à vous tous.